Hallo, ich bin die Möwe und ich sage dir, dem Potenzial, die Freiheit. Ich komme in dein Leben und bringe dir Freiheit, Mut und Weitblick. Gerade geht alles leicht, dich in Kontakt zu bringen mit deinem Mut, mit deiner Leichtigkeit und mit deiner Freude. Das Leben ist all das. Es lebt in dir, jeden Moment. Dann hat alles Platz, was noch in dir schlummert und gelebt werden will. Stehe zu deinen Werten und vertrete sie lautstark. Halte nichts mehr zurück. Stabil in deiner Mitte stehst du zu dir und gibst, was du zu geben hast. Verspiele dich, ja, erlaube es dir, erlaube dir zu spielen. Höre auf zu funktionieren. Höre auf, jemand sein zu müssen. Widme dich dir selbst. Alles ist nämlich da, im Innern und im Außen. Lasse alle Schichten fallen, gebe dich hin und liebe deine dich tragende Möwe.